ich steh genau hier, wenn Gott mich sucht. Flow like I'm 18, do what I wanna do. Moves, Plan, hab zu tun, hänge nicht mehr rum. Wie ein scheiß Grashüpfer, ständig auf dem Sprung. Mache Moves in meinen Schuhen, Dicker, jeder Schritt ist History. Okay. Lovely Shoutout geht raus an Manuelsen, Dicke. Grüße gehen raus. Moontoo kenne ich nicht, also kannte ich nicht, aber irgendwie hat Manu in seiner Instagram-Story jetzt seit einer Woche oder so, ich weiß nicht wie lange, aber sehr lange, diese Hook laufen lassen und hat den Song quasi angeteasert. Und ich sag euch wirklich genau, wie es ist. Ich hatte noch nie einen Ohrwurm von einem Song, der noch gar nicht released ist oder released wurde. Das geht, this is where I come from, pain, da, the father, da, the never coming back, this is where I come from. Ja, Digga, das war, God knows that, this is where I come from. Diese Hook, also das hat sich richtig vielversprechend angehört, richtig krass nach einem Hit, um ehrlich zu sein. Und eigentlich kann jetzt nichts mehr schief gehen. Also das Einzige, was schief gehen kann, die Hook wird die sein, die Manu seit einer Woche oder weiß nicht wie lange auf Insta promoted oder anteasert, und die ist Killer des Grauens, absolute Hit-Hook. Und ich glaube jetzt nicht, dass Manuels in den Parts reinchokt, sag ich euch ganz ehrlich. Yes, yo, ich freue mich drauf, rein da. Das ist, ey Digga, das ist so gut. Ich krieg direkt Flashs, ohne Spaß. Ich hab diese ganzen Stories so oft gehört, dass diese Hook, die gibt mir direkt so volles krasse Feeling, Digga. This is where I come from. Drug, money, slut, loyal again. This is where I come from. Pain, family on a photo that will never come back home. This is where I come from. God knows that. Digga, das ist so heftig, ich sag dir ehrlich. Okay, jetzt Manuel, geil. Also die Hook, ich sag wirklich, wie es ist, das ist eine überkrasse Hook. Das ist ein Hit-Hook. Mama sagte immer, mein Sohn, du bist nicht anders, du bist nice. Dear Mama. Okay, Mama, warum behandeln sie nicht gleich? Sie nicht gleich. Ich wusste, dass ein nettes Lächeln dir nicht reicht. Sie verschließt es in dein Herz, warum, das lernst du mit der Zeit, mein Sohn. Okay, wild, Manu kommt auf jeden Fall, kommt nice rein. Ich finde hier, ich hab auch bei dem Intro, und ich weiß, es ist so eine New School Mische, ne? Ich höre oft Songs und finde die Mische nicht so nice. Und was nicht heißt, dass die Mische nicht nice ist, sondern ich glaube einfach, ich kann mich daran nicht so gewöhnen. Es gibt unglaublich viele Songs, auch wie oft saß ich bei Kolle hier, wo ich sage, die Mische gefällt mir nicht so. Die ist irgendwie, das klingt nicht so nice. Und auch Spoofy, ja, der wirklich der beste Mix und Master Boy on this planet ist, der meine ganzen Songs mixt und mastert, orientiert sich halt so ein bisschen an den Songs, ne? Und bei den neuen Songs, die er mir von mir schickt, sage ich ihm auch manchmal, mir gefällt es nicht, wie das klingt. Das klingt für mich so hochtönig, so hallig, so als wäre da so eine Spannung. Und bei Manuelsens Intro, was so ein krasser Song ist, Digga, ohne Spaß. Auch der Part von Cass. Aber da gefällt mir auch die Mische nicht. Und hier ist es ähnlich. Die Hook klingt voll fett und die Mische von Manu klingt irgendwie für mich nicht geil. Mama sagte immer, mein Sohn, du bist nicht anders, du bist nice. Dear Mama. Okay, Mama, warum behandeln sie nicht gleich? Aber nicer Flow, auch Fragen zu stellen in einem Part ist immer, hab ich ja gesagt, Fragen stellen ist immer geil, weil es direkt den Zuhörer fesselt, weil der irgendwie das Gefühl hat, er muss die Frage beantworten, Digga, ist geil. Ich wusste, dass ein nettes Lächeln dir nicht reicht. Sie verschließt es in dein Herz, warum, das lernst du mit der Zeit, mein Sohn. Sie sagte auch, sei sparsam mit deinen Tränen. Ja. Deswegen legte ich sie mir gefroren um die Kehle. Oh! Mir gefroren auf die Watch und das Herz machte das Digga! Gleiche. Ich schwör dir, Manuelsen, der hat diese besten, diese Icy-Zeilen, Digga, piss dich in die Schüssel, hört sich an, als würde ich hageln. Stell dich in Sibirien und piss dich an, piss mich an. Manuelsen, Businessmann, das Eis ist Gold, dann stell dich in Sibirien und piss mich an. Diese Icy-Zeilen von Manuelsen, Killer, was ist das für eine geile Zeile? Und schlägst du mich, Digga. Sparsam mit deinen Tränen. Sei sparsam mit deinen Tränen, also leg dich sie mir gefroren um die Kehle.
schlägte sie mir gefroren auf die Watch, Digga. Was ist das für eine Zeile? Ich sag dir ehrlich. Deswegen legte ich sie mir gefroren um die Kehle. Und ich schläg sie mir gefroren auf die Watch. Und das Herz machte das gleiche, ich bin erfroren fast am Block. Und jetzt. Digga, und das Herz machte das gleiche, ich bin erfroren fast am Block. Digga, also das ist wieder eine absolute Highlight-Stelle direkt. Direkt. Und ich meine, vielleicht reagiere ich da über, weil ich bin einfach Manu-Fan, hab schon 100 Mal gesagt, so vor der Mucke, ne? Das ist es für eine geile Stelle. Und ich leg sie mir gefroren auf die Watch und das Herz machte das gleiche, ich bin erfroren fast am Block und jetzt. Wisst ihr, was mich aber ein bisschen stört? Auch neben der Mische, die Zeilen sind richtig dope, ne? Und das transportiert natürlich das Leid und die Emotion und so bei dem ganzen Ding. Aber mich stört... Auch, das stört mich auch bei vielen Rappern, dass er klingt hier gefühlt, als wäre er mit der Luft fast am Ende. Und das ist natürlich geil, ne? Aber es ist jetzt bei der vierten Zeile war es und bei der achten Zeile auch, dass man so ein bisschen minimales Gefühl hat, ihm bleibt so fast die Luft weg, so. Ich bin mir gefroren auf die Watch und das Herz machte das gleiche, ich bin erfroren fast am Block und jetzt. Und jetzt. Freu mich voll im auf die Watch und das Herz machte das gleiche, ich bin erfroren fast am Block und jetzt. Freu mich voll im Touchdown im Motherland, Euros in einem Rubberband and let him know I'm African, scheiße. Was kommt passiert mit der Bassline gerade? Freu mich voll im Touchdown im Motherland, Euros in einem Rubberband and let him know I'm. Was ist mit der Bassline los? Digga, die ist total übersteuert. Ist es extra so auf YouTube gemacht, damit man auf Spotify geht, es hört oder was? Block und jetzt. Freu mich voll im Touchdown im Motherland, Euros in einem Rubberband and let him know. Ey, hör, ganz kurz, hab ich wieder Kicks? Was passiert mit der Bassline hier gerade? Ist übersteuert. Hört man. Okay, danke. Boah, Alter, ich hab hier fast schon wieder Paranoia-Schübe bekommen hier. Bassline scheißt rein. Warum? African, scheiße, Mann, ich war doch mit Respekt und war ein Echter. Und alles, was sie gaben, war Gelächter, dicke Bockum. Geile Stelle wieder, aber voll gerappt. Mich stört brutal die Bassline gerade, weil ich bin mir sicher, das ist auf Spotify nicht so. Kann mir einer gerne hier gerade bestätigen. Das ist nicht distorted, Digga. Okay, das ist vielleicht distorted, aber das ist einfach zu laut, Digga. Ist einfach zu laut. Mit Respekt und war ein Echter. Und alles, was sie gaben, war Gelächter, dicke Fuck. Ich war ein Echter, doch alles, was sie gaben, war Gelächter, dicke Fuck. Ich war doch mit Respekt und war ein Echter. Doch alles, was sie brachten, war Gelächter, dicke Fuck. 40 Jahre griff ich nach den Sternen. 40 Jahre lang griffe mein Verderben. Vier Sprachen, dass sie hinterrücks nicht nerven. Und vergaß dabei die Sprache meines Herzens. This is where I come from. Vier Sprachen, dass sie hinterrücks nicht nerven. Und vergaß dabei die Sprache meines Herzens. Sprachen, dass sie hinterrücks nicht nerven. Und vergaß dabei die Sprache meines Herzens. This is where I come from. Drug, money, slug. Struggle in the dirt. This is where I come from. The family on the photo that will never come back home. This is where I come from. God knows that. Okay, da kommen jetzt noch Geigen rein. Fühle ich leider nicht so. Aber ich bin die Hook auch voll gewöhnt, schon so wie sie war. Die Streicher hätten meiner Meinung nach nicht sein müssen. I come from. God knows that. This is where I come from. Niggas dying in the streets, so for catching nigga run. Ja, Hook habe ich ja schon tausendmal gesagt. Also es ist wirklich, ich könnte mir bei dem Song wirklich vorstellen, dass der komplett einschlägt. So, für mich hat der komplett diesen Charakter, diese Attitude, diese Hook, diese Bars und so, alles geil. Alles geil. Gibt so ein, zwei Dinge, die mich einfach stören, das ist total subjektiv. Das ist die Mische von Manu, dass ihm hin und wieder die Luft ein bisschen wegbleibt. Und die Streicher in der Hook, was heißt, es stört mich jetzt nicht so. Ich bin die Hook einfach gewöhnt, wie sie war. So leer fand ich die geil, so, ne? Das hätte jetzt nicht sein müssen. Aber alles in allem... Also ich weiß nicht, in meiner Welt gibt's da keine zwei Meinungen zu so einem Song, Digga. Sie sagen, du bist alles nur du selbst nicht. Ja, denn ich trau dir. Sie sagen, du bist alles nur du selbst nicht. Sie sagen, du bist alles nur du selbst nicht. Ja, denn ich trau dir hier allen nur mir selbst nicht. Ja. Ruhrgebiet fickte mir mein Weltbild. Gestandene Männer werden nie zu Hunden, wenn das Geld spricht. Digga, ist so geil. Es ist so wirklich geil. Ich liebe diese Art einfach, wie der rappt so. Das ist wie so, das ist... Es gibt mir wirklich, irgendeiner im Chat hat schon geschrieben, ich habe das auch schon mal gesagt, so ein bisschen, ich krieg da so bei ihm so Rick Ross-Vibes, so dieses, das ist so, dieses, der Boss, Boss, irgendwie, das gibt mir einfach ein Touch von einem Flavor, den ich mag, Digga. Du bist alles nur du selbst nicht, ja, denn ich traute hier allen nur mir selbst. Du bist alles nur du selbst nicht, ja, denn ich bin
denn ich bin alles nur ich selbst nicht. Ja, Ruhrgebiet fickte mir mein Weltbild. Gestandene Männer werden hier zu Hunden, wenn das Geld spricht. Pap, ich bleib dein Sohn und das unendlich. Kampf gegen Dämonen, aber dieser Löwe fällt nicht. Falsche Liebe brachte mich fast ins Gefängnis und ich such die Schuld bei mir, Mann, also denk ich. Ha, träume von einem Touchdown im roten Sand. König im Schatten, hab die Macht mit mir wie Obi-Wan. Touchdown im roten Sand, König im Schatten, hab die Macht mit mir wie Obi-Wan. Obi-Wan Kenobi, Digga. Das ist der erste Star Wars Teil, den hab ich gefeiert. Episode 1. Das war nicht der erste Teil, aber Episode 1 hab ich gefeiert. Deswegen kenne ich überraschenderweise mal eine Filmzeile, Digga. Die Macht mit mir wie Obi-Wan. Von einem Touchdown im roten Sand, König im Schatten. Hab die Macht mit mir wie Obi-Wan. Meine Zeuge, er verstieß seinen Sohn im Mann. Fand ich, komm nach Hause und hab die Krone an. M-Punkt. Digga, ist das doof, Digga. Digga, meine Zeuge, ey, Digga, das ist so nice gerappt. Meine Zeuge, verstieß sein Sohnemann. Meine Zeuge, verstieß sein Sohnemann. Fuck, ich kam nach Hause mit der Krone an. M-Punkt. Sheesh, Digga. König im Schatten, hab die Macht mit mir wie Obi-Wan. Meine Zeuge, verstieß sein Sohnemann. Fuck, ich kam nach Hause mit der Krone an. M-Punkt. Ah, dieses Adam noch. Also, yeah. Da griff ich nach den Sternen. Klingt irgendwie plächernd, ja, genau das meine ich. Also, ich will euch damit überhaupt nicht belallen, so. Ihr müsst mir nicht nachlabern, so, ne. Aber das ist dieses neue Soundbild, ich hab das öfter so. Es klingt so plächern, genau das ist mein Problem. Ich finde auch, es müsste so fett klingen, so, ne. Aber es klingt halt so ein bisschen. Aber viele, es ist auch, das Wichtigste ist ja, dass es auf dem Handy gut klingt. Versteht ihr, wie ich meine? Weil die meisten hören das ja so auf dem Handy, so, ne. Oder viele zumindest. Ist bei Kolle auch oft, ja genau. Ja genau, es ist einfach so, keine Ahnung. Fand ich, komm nach Hause und hab die Krone an. M-Punkt. 40 Jahre griff ich nach den Sternen. 40 Jahre lang griffe mein Verderben. 4 Sprachen, dass sie hinterrückst, nicht nerven. Und vergaß dabei die Sprache meines mein Herzens. This is where I come from. Jack, money, slug it in the gang. This is where I come from. Pain, the food of all my family that will never come back home. This is where I come from. Oh ne, ich fand die Lehre so geil. Ich fand die Lehre so geil im Part, in der Hook. Ohne diese Streicher und dieses God knows that. God knows that. This is where I come from. Niggas dying in these streets, so for catching nigga run. Was denn jetzt? Was geht denn jetzt ab? Was? Was steht da? Beute? Beule? Was steht da? Was steht da? Na, Baller. Bis ich Turnier durchgespielt hab, Digga, fick ich mit dem Devil. Was? Das war, also fand ich gerade nicht so nice. Bis ich Turnier durchgespielt hab, Digga, fick ich mit dem Devil. Bis ich Turnier durchgespielt hab. Bis ich Turnier durchgespielt hab, Digga, fick ich mit dem Devil. Ist auch vielleicht so ein Newsgroup. Auch so, der Spoofy schickt mir manchmal Songs so von. Oder hin und wieder reden wir über Songs oder er schickt mir manchmal so Songs und schickt die mir einfach über Insta, über Facebook, WhatsApp ist das Wort, was du suchst, Janis, und er fragt mich, was hältst du davon? Und ich höre mir das an und ich sage, ey, das ist doch vom Timing, das stimmt doch gar nicht, das ist doch, das klingt doch nicht geil, das ist, stimmt hinten und vorne nicht. Und dann schickt er mir halt so einen Screenshot, wie das Ding einfach so 20 Millionen Streams auf Spotify hat, so, ne? Und dann denke ich mir so, hä? Ich verstehe das manchmal nicht. Aber, Das klingt für mich gerade, sorry, Manu, verzeih mir, aber das klingt für mich Offbeat. Ich weiß 100%, dass Manu diese Attitude hat und er will das genau so, wie es da klingt. Aber das klingt für mich Offbeat. Das klingt für mich auch nicht geil irgendwie. Das bis ich Turnier durchgespielt hab, Digga, fick ich mit dem Devil. Fick ich mit dem Devil. Hotjars wollten kommen und auf mich lesen, wollten mich retten, aber... Ich ficke mit dem Devil, Digga. Superstar-Träume aus dem Reis. Es ja, okay, ist am Schützen, fang ich in das Super-Reiner. Da kommen auch schön diese Subwässer rein. Die Stelle gefällt mir, aber das davor, Digga, das brauche ich wirklich gar nicht so bei aller Liebe. Träume aus dem Reis. Ich ficke mit jetzt dem Devil, Digga. Superstar-Träume aus dem Reis. Diese Subwässer. Es ist am Schützen, fang ich in das Super-Reiner.
Das ist am schönsten, fang ich an, es zu bereuen, ja. Und ja, durchgespielt hab den Kopf, fick ich mit dem Devil. Gebrochene Herzen finden sich im Heaven. Ich ficke mit dem Leben zwischen Kuffe, zwischen Straßen, Beef. Boxe, die Nase schiebt. M-Punkt ist im Studio, macht ein Masterpiece. Dicker, ich bin famous, hab nen Shooter aus Slimani. Der sagt, Zetscher war brave, fick mit meinem Abi. Dicke Hula auf der Straße. Ja, nice gerappt, ich verstehe kein Wort, aber überdope gerappt, Digga. Aber die Nummer braucht ein bisschen, Digga, sag ich dir ehrlich. Also manche Flows und so finde ich natürlich mega krass, so auch diese Sing-Einlage da, wo die Sub-Bässe drunter kam. Aber dieses, du durchgespielt hab, Dicker, fick ich mit dem Devil. Den Grind gette ich gar nicht. So eine Liebe, so wie's zäh, sah, aber fall nicht rein auf irgendein verkabelten Gespräch. Partner, Dicker, wir sind Vorbild hier, doch ich hab Zorn in mir. Komm nicht an den Tisch, Junge, denn wir klären Morde hier. 90% Mann dieser Abis, die ich kannte, reden. Letztes sagt Manu noch, Digga, ey, wir machen Feature zusammen. Alter, Jiggy, wenn du willst, ich komm zu dir nach Offenbach, Alter, wir machen das zusammen. Ich komm einfach, egal wo du bist, hin. Ich überleg mir das nochmal, Manu. Ach, was? Wilde Zeile auf jeden Fall. Denn wir klären Morde hier. 90% Mann dieser Abis, die ich kannte, reden hinterm Rücken wie eine Schlampe. Dicker, ich muss amtlich. Diese vorgezogenen Reime, das ist einfach auch geil. Das ist so American Attitude, Digga. Diese Abis, die ich kannte, reden hinterm Rücken wie eine Schlampe. Dicker, ich muss amtlich, dass ihr alle Schwanz kriegt. Die P99 vollgeladen und das handlich. Ich mach's amtlich, dass ihr alle Schwanz kriegt. Die P99 vollgeladen und dann. Dass ihr alle Schwanz kriegt. Die P99 vollgeladen und das handlich. Lack seh mich in einem Doppel-R-Ghost. In der Farbe von dem Kirmes Apfel, dicker als Verkauf. Oh, nice. Oh, von dem, in der Farbe. Wow, so Zeilen sind so geil, Digga. Im Doppel-R-Ghost. Aber wisst ihr, woran ich gedacht habe letztens? Weil er sagt das ja auch, der Doppel-R-Ghost hat sie blind gemacht. Sagt er ja auch im Intro. Und ich kann es ihn auch selber fragen, weil er hat mir auch ein paar Zeilen erklärt, so mit dem Hotcha in der Ecke und so. Hat er nicht in der Bernhard und Bianca-Story gesagt, dass Bianca von ihm, von Bernhard, jetzt fange ich auch schon an so, ja, Bernhard, nicht ich, Bernhard und Bianca, dass sie einen weißen Range Rover bekommen hat von ihm, also dass Bianca von Bernhard einen weißen Range Rover bekommen hat und Doppel-R ist ja auch Range Rover und der Doppel-R Ghost, also der Range Rover Ghost weiß, macht das nicht mehr Sinn, weil ihr geschrieben habt, das steht für Rolls-Royce. Und es würde eigentlich mehr Sinn machen, wenn es für Range Rover steht, Digga. Endlich, lag seh mich in einem Doppel-R-Ghost in der Farbe von einem Kirmes-Apfel. Dicker als verkaufte ich Drogen, aber nein, was, aber die Flows brauchen hier wirklich ein bisschen, er geht jetzt auf A-B-A-B, Rammschirmer. Doppel-R-Ghost in der Farbe von einem Kirmes-Apfel. Dicker als verkaufte ich Drogen. Jetzt kommt irgendwas. Da-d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 a
Scheiß, Allah testet immer. Deswegen fließt die Masbahabanacht durch meine Finger, bis ich Dunja durchgespielt hab. Dicker, fick ich mit dem Devil. Fick ich mit dem Devil. Hotjas wollten kommen und auf mich lesen, wollten mich retten, aber ich ficke mit dem Devil, dicker Superstar, Träume aus dem Reis. Es ist am schönsten, wenn ich alles zu bereite. Durchgespielt hab, Dicker, fick ich mit dem Devil. Da trifft er, da ist es aber viel mehr im Takt, wenn er das so rappt. Dieses Dunja durchgespielt hab, Dicker, fick ich mit. Warum ist es am Anfang so offbeat? Dann ist überreiner. Bis ich Dunja durchgespielt hab, Dicker, fick ich mit dem Devil. Gebrochene Herzen finden sich im Heaven. Ich ficke mit dem. Vier Sprachen, dass sie hinterrückst, nicht nerven und vergaß dabei die Sprache meines Herzens. This is where I come from. Struggle in the dirt, this is where I come from. Pain, the family on the photo that will never come back home. This is where I come from. God knows that. Okay, also diese Devil-Nummer brauche ich noch ein bisschen Grind davon, Gerd, das sage ich dir ehrlich so. Also This is where I come from ist absolut für mich ein Hit. Safe in die Playlist rein. Bombe, liebe ich. Liebe ich. Den Song danach brauch ein bisschen, Digga. Wie dein Chunky-Vater, der mich anruft, um mich anzuflehen, sagt, kannst du später noch vorbeikommen? Er will Weed kaufen. Also schaue ich vorbei, so wie Schielaugen.